Erzählt man noch heute, soll er genommen und den Armen gegeben haben. Der Gerechtigkeit verschrieben, soll er sein Schwert gegen Obrigkeit und Knechtschaft gerichtet haben. Aber auch Wein, Weib und vor allem dem Bier soll er nicht abgeneigt gewesen sein, so die Legende. Die Geschichte dieses wilden Lebens, voller Kämpfe, Gefahren und Abenteuer, wollen wir Ihnen erzählen. Glaubt ihr denn wirklich, dass Sie Wort hätten? Halten Könige nicht immer Ihr Wort? Ihr träumt. Ja, ich träume von einem wunderschönen Mädchen. Sie hat ein gütiges und edles Herz und tausendmal mehr Mut als all diese aufgeputzten Lappen. Wenn das hier vorbei ist, dann werde ich vor Ihrem Herzen knien und hoffe, dass Sie mich erinnern. Ich werde für euch beten. Das kann auch nicht schaden. Bei dem geringsten Anzeichen von Verrat bringt ihr euch in Sicherheit. Versprecht mir das. Thank you.
Schild nicht, Feldhauptmann. Mein getreuer Knappe. Was wäre ich ohne dich? Was? Nimm hin, Schurke. Mordbuben und Prügelknaben waren sie Holger Karl, Mario Karl, Jörg Meister, Arthur Schlenkheim, Soltan Dombo, Laszlo Roman und Gabor Duck. Für das Training aller drei Prügel zeichnet verantwortlich der Falkner Volker Walter. Als Balladensänger sahen und hörten sie Wolfgang Lippert. Und in der Rolle des Klaus Störtebeker Sascha Blut.